Vergangen sind die Jahre, wie Wolken ziehen. Vergingen Jahre, die nicht wiederkehren. Denn Märchen, Lieder, Rätsel, Bauernlehren, die einst dem Knaben den Augenglanz verliehen, die voller Tiefsinn doch des Sinns entbehren, sind bar des Zaubers, drin sie einst gediehen. Verschwiegene Stunde, da die Lichter fliehen, heute kann dein Dämmer nicht den Weg mir wehren. Soll ich berühren toten Lebensseiten, mit neuen Schauern Seele dich entzückend? Umsonst wird meine Hand darüber gleiten, aus Jugendfernen schimmert's noch beglückend. Doch es verstummt der süße Mund der Zeiten. Was war, das wächst, steht hinter mir erdrückend. Hab einen Wunsch zuletzt, wenn abendstill ich geh, dass man mich sterben lässt am Rand der See. Und der Wald sah mir nah und sanft mein Traum. Und über dem Meeressaum der Himmel weit und klar. Brauch keinen Lichterreigen, kein reiches Totenbrett. Man flechte nur ein Bett mir aus jungen Zweigen. Soll keiner auf der Flur mein Ende beweinen matt. Der Herbst geb Stimme nur dem kleinen welken Blatt. Wenn immer da dann fällt der Quell mit hellem Ton, gleite ganz sacht der Mond über dunkler Tannen zelt. Kuhschellenklang soll wehen im kühlen Abendwinde. Lass über mir der Linde erhabene Zweige gehen. Werd ich nimmer unstet sein, so dann für alle Zeit, schließ in den Sinn mich ein mit Zärtlichkeit. Steigen auf die Abendsterne überm Schatten des Tann, werden als Freunde dann schenken ein Lächeln gerne. Und ächzen wird vor Leid die See mit rauem Reim. Doch ich werde Erde sein in Einsamkeit. You are my fire, the warm desire. Believe when I say I want it that way. You fill up my senses like a night in the forest, like a mountain in springtime, like a walk in the rain, like a storm in a desert, like a sleepy blue ocean. You fill up my senses, come fill me again. Come, let me love you, let me give my life to you, let me drown in your laughter, let me die in your arms, let me lay down beside you, let me always be with you. Come, let me love you, come love me again.
Oh, ich bin fast gestorben vor Schreck. In dem Haus, wo ich zu Gast war, im Versteck, regte sich plötzlich hinter einem Brett, in einem Kasten neben dem Klosett, mit pelzigen Beinchen, stumm, fremd und nett, Lillifee, Hannas Meerschweinchen, sah mich bange an, sah mich lange an, sah wohl hin und sah her, wagte sich dann heran und fragte mich, wo ist das Meer? Endlich wieder Stuhlgang. Eieiei. Und ich dachte, ich hätte den Strom abgestellt.